Hinter dieser Klappe steckt meist harte Arbeit. Bis der große Film fürs Kino fertig ist, kann es lange dauern und auch der Weg dorthin. Zu lernen, wie man einen Film für die große Leinwand dreht, jenseits der oft schnellen und kleinformatigen Videos für Social Media. Wer den Traum vom Kino hat, der fängt meist früh an, ihn zu leben und lernen zu wollen. Vom Drehbuchschreiben über das Schauspiel bis hin zur Kameraführung. Das alles können Jugendliche mittendrin beim Filmcamp in Ahrensee in Sachsen-Anhalt üben und perfektionieren, wie Carina Emich bei ihrem Besuch erlebte. Dieses junge Drehteam um Nachwuchsregisseur Nikita Koppert will Filmerfahrung sammeln und stellt sich daher gemeinsam einer Herausforderung. Das Ziel? In einer Woche von der Idee zum fertigen Film. Als nächstes steht eine Schlüsselszene auf dem Drehplan. Wir machen ja gerade Schauspielproben. Und das alles abzustimmen ist halt schwierig, weil es halt auch Ablauf. Also der Dolly muss und der Vorhang muss auf und dann muss das perfekt und die sehen sich auch nicht und so. Und das alles mit abzustimmen, ist kompliziert. Der 17-Jährige ist bereits zum 10. Mal im Jugendfilmcamp Ahrensee, ganz im Norden von Sachsen-Anhalt. Es ist ein sehr besonderes Projekt für Kinder und Jugendliche ab 12 Jahren. Ob Drehbuch, Schauspiel, Kamera, Licht, Effekte oder Schnitt, sie machen alles selbst. Für regulär 480 € lernen die Teilnehmer das Filmmachen von Profis. Zum Beispiel von Schauspieler und Filmcampleiter Norman Schenk. Freiheit ist das Privileg zu entscheiden, was man will. Ist eigentlich ein ganz einfacher Satz, aber sehr kompliziert geschrieben. Ich muss dem folgen können. Folg du ihm auch, indem du ihm erzählst. So entstehen seit 10 Jahren immer wieder Filme, von denen viele auch auf Festivals laufen und Preise bekommen. Mehr als 5400 Nachwuchsfilmer und rund 200 Dozenten waren schon da. Hier plant eine Gruppe gerade die nächste Horrorfilmszene. Das dafür notwendige Filmblut rührt Gerda Wisswedel in der Campküche an. Sie braucht dafür Mehl, Kakao, rote Betesaft und Lebensmittelfarbe. Ein Traumjob für die 75-jährige gelernte Gastronomin. Man lernt sehr viele Leute kennen hier und vor allem das Interessante ist, wie man so einen Film dreht und welche Tricks und Freude man dabei hat. Ja, es ist einfach eine Freude und das wollte ich bis 108 weiter tun. Viele Ahrenseer unterstützen das Jugendfilmcamp. Jens Freimann ist einer von ihnen. Was immer die Jugendlichen für ihre Kulissen brauchen, der Fliesenleger kümmert sich. Also in meiner Werkstatt oder ja, in meinem Lager haben wir öfter mal, oder wurde schon öfter mal gedreht. Ja, und das ist immer ganz cool auch zu sehen, wie sich junge Leute da verwirklichen. Zusammen mit Frank Waltereit baut er das Dach für den Dreh heute. Der Hausmeister erfüllt seit Jahren alle Wünsche. Wir haben schon einen Zugwaggon gebaut, Zugabteil. Wir haben ein Raumschiff gebaut. Dann ein Heuhotel mit Heuballen hier rein und all sowas. Viele, viele Dinge. Das alles motiviert den Chef, das Jugendfilmcamp auf dem Nachbargrundstück um 60.000 Quadratmeter zu erweitern. Er zeigt uns die Pläne. Es soll eine richtige Filmstadt werden mit Kino, Studios, Werkstätten, Unterkünften, Gastronomie. Und ganzjährig bespielbar, denn momentan öffnet das Camp nur in den Schulferien. Bis es soweit ist, machen es sich die Teilnehmer zum Wochenabschluss im jetzigen Kinoraum gemütlich. Viele von euch waren ja schon oft hier und kennen das ja schon. Vernetzt euch. Also wir hatten oft schon ältere Dozentinnen und Dozenten hier, die quasi aus der Jugend heraus junge Leute kennengelernt haben, die mit ein Leben lang mit ihnen gegangen sind. Das heißt, hier ist nicht Schluss, nur weil ihr morgen nach Hause fahrt. Dann endlich läuft Nikitas Film. Ich möchte die Geschichte einer jungen Frau erzählen. Nach dem Abitur will der Gymnasiast aus Frankfurt am Main Film studieren und bis dahin weiter Erfahrungen sammeln. Das heißt, noch einen Film drehen. Ja, ich habe vor, nochmal zu kommen. Also nächsten Sommer habe ich nochmal vor, hierher zu kommen. Hierher, ins Jugendfilmcamp Ahrensee. Ja, und wir schauen uns